Deswegen gehe ich nicht mehr auf das Hurricane Festival. Ich bin nicht nur CEO von 90 Leuten, sondern auch Festivalgänger. Mein momentaner Favorit ist das Wattenschlick Festival in Dangas. Das ist gemütlich und macht mega Laune. Mir ist auch egal, welche Bands auftreten, irgendwas Gutes ist immer dabei. Wie zum Beispiel die Beatsteaks in diesem Jahr. Und einfach diese Verbindung aus Musik, Outdoor und Freundschaft macht mir einfach mega Spaß. Und besonders witzig ist es, wenn man Kolleginnen trifft. Jahrelang war das Hurricane Festival in Schesel mein Ding. Bis es mir vor 5 Jahren doch ein bisschen zu groß und zu laut wurde. Auch ich werde alt. Schreib mir in die Kommentare, auf welches Festival gehst du am liebsten?